Eine müde Scotch Velvet und einen erneut fehlerhaften Sempre Roma erlebte man im Hamburger Walter-Heidmann-Rennen, in dem für den Stall November die Stute Dallo Arnaud erfolgreich in die Bresche sprang. Thomas Pancho erwies sich als ausgezeichneter Catch-Driver und sicherte der Diamond Way-Tochter einen Kampferfolg in 1:18:1 über Blue G und Cramant. Scotch Velvet vorn. Von außen kommt Dallo Arnaud auf die zweite Position. Innen ist Blue G, drittes Pferd, viertes Pferd, Sempre Roma, fünfter dann Miss Bertha und nun ein Fehler von Sempre Roma. Es geht in die Schlussrunde. Erste Zwischenzeit 14:07. An der Spitze beide Novemberpferde. Scotch Velvet führt und Dallo Arnaud ist Zweiter. An der Innenkante Blue G in dritter Position. Viertes Pferd ist Miss Bertha an fünfter Stelle. Cramant dicht auf der wieder ausparierte Sempre Roma. Deutlich hinter dem Feld Feucht Ken. Der 1000-Meter-Pfosten wird angesteuert. Scotch Velvet führt vor Dallo Arnaud. Dritter weiterhin Blue G in. Außen verbessert sich Cramant auf den vierten Platz an Miss Bertha vorbei. Dicht auf Sempre Roma als Sechster. Der 1000-Meter-Pfosten wurde passiert. Die findet in Mitte der Gegenseite. Scotch Velvet führt vor Dallo Arnaud und Blue G. Cramant jetzt in vierter Position vor Miss Bertha und Sempre Roma. Zweite Zwischenzeit 21:09, bislang 18:06 über den Weg. Es geht in den Schlussbogen, noch 750 Meter sind es bis zum Ziel. Scotch Velvet führt vor Dallo Arnaud und Blue G. Vierter ist Cramant, Miss Bertha an der Innenkante und Sempre Roma. 600 Meter jetzt noch bis zum Ziel, alle Positionen noch unverändert. Vorne geht Scotch Velvet vor Dallo Arnaud und Blue G. Cramant rückt auf, innen ist Miss Bertha und außen Sempre Roma dicht auf. Der 500-Meter-Pfosten wird passiert. Scotch Velvet und Dallo Arnaud, die beiden ersten Pferde vor Blue G innen und Cramant außen. Sempre Roma geht in die dritte Spur. Dicht auf ist Miss Bertha. Sechs Pferde dicht beieinander. Es geht in die Zielgerade 23:07, die vorletzte Zwischenzeit. Scotch Velvet vor Dallo Arnaud, Blue G innen. Außen kommt Cramant, noch weiter außen. Sempre Roma, dann Miss Bertha. Scotch Velvet, Dallo Arnaud, Cramant kommt und außen Sempre Roma. Scotch Velvet in der Mitte, Cramant und ganz außen Sempre Roma. Blue G findet eine Lücke. Noch ist Scotch Velvet vor Dallo Arnaud, greift an. Außen kommt Sempre Roma, dazwischen Cramant. An der Innenkante Scotch Velvet, Dallo Arnaud. Jetzt knapp im Vorteil, Blue G findet eine Lücke, Cramant und Sempre Roma. Dallo Arnaud ist vorne im knappen Vorteil vor Blue G, dann Cramant, Sempre Roma, Scotch Velvet, während Miss Bertha von dem